So, meine lieben Zuschauer, wir kommen zum Grand Finale, bevor wir gleich ans Turnier gehen, und zwar schon morgen. Nein, übermorgen. Übermorgen gehen wir ans Turnier und darum gibt es jetzt noch das letzte Spiel. Adman von Willi gegen Sisters von mir. Das Video vom Turnier wird nächste Woche kommen, also in einer Woche, nachdem wir das Video gesehen haben. Und ich hoffe, ihr seid alle schon gespannt. Welche von unseren Listen gegeneinander am besten ist, werdet ihr vielleicht in diesem Spiel sehen. Ja, ihr werdet es sehen, aus dem so unentschieden, dann ist es ein bisschen fragwürdig. Nein, Spaß. Ich hoffe, ihr seid ready, weil wir sind es definitiv. Der Willi ist noch die letzten Sachen am Ausmessen und dann geht es schon gleich los. Wir haben aufgestellt. Der Willi mit seinen Erdmech hort alles da hinter den Häuschen. Ist ein bisschen schräg so. Verdammter Haufen. Wir haben da zwei Trupps, Chickens, Zeug, Rangers, Zeug, Rangers, Rangers, Vanguards. Ja, Flüger, ja, und da vorne noch ein paar, wo er hat wollte fast da voraufstellen. Was dann gelassen? Ja, weil sonst wäre es einfach gestorben. Wenn ich anfange. Genau, Morven hätte alles mit ihrem Sturmbolter erschossen. Mit ihrem Heavy Bolt. Heavy Bolter, genau. Ich habe da hinten ein paar Trupps, der Rhino mit den Multimelter drin und den Dominions. Dann, blub, wie heisst es? Die Mortifiers, zwei Sister Trupps, Kanoness, die nicht stirbt. Und zweimal einfache Action Monkeys. Heavy Dann haben wir den Charakterblock mit Morven, Repentia Superior, zwei Truppen of Sacrosanct, Celestine, Repentias, Dogmata, der Hospital und der Zehner-Trupp Sister. Und in Reserve haben wir noch die Penitent Engines in der Dreier-Trupp und 8 Zephyrims. Ja, dann Secondaries haben wir genommen. Weißt du genau, Willi? Ich habe Eradication of the Flesh, Rot und Engage. Und ich habe genommen Sacred Ground, also Bodenheiligen Weihen oder wie es heisst. Das ist Actions auf diesen Objectives machen für 4 Punkte. Dann habe ich To the Last genommen, wo Morven, Celestine und der 10er Sister Trupp ist. Und als gutes Letztes haben wir noch Stranglehold genommen, um den Willi ein bisschen stranglen. Genau. Ja, let's find out. Wir kommen nach dem ersten. Nein, fangen wir schon würfeln. Komm. Da in der Mitte. Willi hat ein 2. Ich habe einen Dice. Dice. Wow. Ein 1. Ich hätte es selber noch. Der Willi fährt an. Auf ein gutes Spiel. Auf ein gutes Spiel. Und dann kommen wir nach Willi seiner ersten Runde zurück. So, Erdmech ist aggressive geworden. Hat schon mal da alles drauf gepusht und Trupp Sisters gewiped. Und da einen Repentias. Repentias Mit kann man halt wie gar nichts Nein. dagegen machen. Du kannst halt nicht alles heilen, das ist einfach schon so. Genau, und ja, sonst der Rest jetzt ein paar Chickens. Dafür kann Flüge. ich, tut mir halt jetzt alles so zurück und weh. Weil alles 8 und 5/4. Das ist so. So, let's strike back. Ende von meinem Turn 1. Wir haben mega viele Miracle Dice. Die stehen da unten. Die Morven hat die da aufgeräumt. Dann Celestine ist auch da übergeflogen. Hat jetzt Objective versucht zu holen. Und ja, da haben wir nicht so viel gemacht. Popshots und da ein paar Popshots. Die wir, glaube ich, noch moral machen. Ja, die bei normal machen. Also die könnten wir auch empfehlen. Wie viel haben die verloren? Zwei, nein, die können nicht fehlen. Glück gehabt. Und die haben verloren 6. Ja. Was würfeln wir? Ja, das ist 5. Dann hat es gefehlt. Das eine rennt und dann sind 7, das noch 13. Genau, wir kommen dann von nach Willys Turn wieder zurück. So, wir haben hier einen Sacrosanct, die strong sind und die Firepower von dort hinten ausgehalten haben. Ein Cover mit -1 Rend ignorieren, sind halt immer schön um Zweier. Und zwischen die da haben da einen noch beide Sachen gekillt mit den Chickens, ist das kein Wunder gewesen. Ja, und genau. Schauen wir, wie es weitergeht. So, wir haben ein bisschen gemoved. Die da unten sind dead. Dann die dort oben sind tot. Zuerst müssen wir am Action machen und zack, sind ein paar wieder gekommen. Und ja, da haben wir versucht, ein bisschen überzugehen, aber wir haben nicht so viel gekillt. Ja, und ein paar sind dann weggerannt, die haben es leider geschafft. Und dann haben wir irgendwie so ein paar rausgenommen. Genau, und dann ist der Willi dran. Runde, was ist das? 3? Runde 3? Ja, das ist meine Runde. Willi, Runde 3. Ah, ja, ich habe noch 10 Primax gehabt. Ja. Und ich mache noch 5. Ja. Ja. Gut, Celestin hat die Action fertig gemacht. Es gibt nur 4 Punkte, aber der Willi hat doch ein bisschen aufgeräumt. Da der Sarge killt, der Rhino poppt und ein Trupp Sacresants ist gone. Yes. Ja, und jetzt Der schauen wir. andere muss keinen Morale machen, weil wir noch 9 haben. Genau, und der Sarge ist zwar gegangen. Ja, Aber, ja. 18 oder 12. Genau. Ja, mal schauen, wie es weitergeht. Da ist Ja. auch ein Sister noch gestorben, aber Kanones lebt noch. Und ja. Ich muss da noch peilen, vielleicht. Ja. Nein, nein, das passt. Hier und hier. Nein, da bin ich ganz einfach. Ja, das passt. Ja. So, schauen wir mal, wo mein Zeug reinkommt. Yes. So, Ende Turn 3 von den Sisters. Wir haben dort unten Chickens umgebracht, wir haben den Trupp runtergemacht, den Trupp runtergebracht und den Trupp auf einen runtergebracht, hat er leider auch gepasst. Genau, Infanterie ist eigentlich alles weg, außer der. Ah, Rastsocks sind nicht hier noch. Die gehen Celtic und Mörder. Ah ja, da hat es ein paar Ruststalkers. Yes, and that's it. Ja. Genau, aber punktweise. Sieht spannend aus. Ja, punktweise komme ich nicht so nah. nah. Richtig trash aus. Ja. Ja, mal schauen. Ja, wir werden es sehen. Next round. Keine Infanterie mehr durchgebracht. Genau. Ja, Celestine lebt noch mit einem Leben, da haben wir alle Miracle Dice in CP eingesetzt. Und ja, versucht sie da ein bisschen aufzuräumen nachher. Dann da ist ein Desperate Breakout, um mir das nochmal zu denyen. Also hat sich definitiv gelohnt. Die haben fast wie nicht können weglaufen. Ja. Ja, entweder heroische oder Consolidation Range. Und ja, du hast keine Infanterie. Ding, ja, du hast nur Dings umgebracht. Müssen wir in dem Fall das Fahrzeug durchkillen. Oh ja, I know. Nicht killen. Das stimmt, ich muss gar nicht killen. Doch, ich habe sie noch gebracht. Zählt das oder nicht? Good question. Ich komme noch einen Miracle Dice, weil ich dort den Marshal umgebracht habe. Das Eis. Nicht gleich. Nice, let's go. Ja, also schauen wir mal, wie es meine Runde 4 vergeht. Ich mache das erste Mal Stranglehold und ja, dort haben wir die Ruststalker gekillt und versucht, ein bisschen zurück zu pushen. Das Ganze da ist noch meine Kanonesse im Nahkampf mit dem Manipulus. Die haben da einfach mal das Objective mal versucht zu verteidigen und den Panzer haben wir dort auch gekillt. Und die ist am Action machen da. And that's it. Dann bist du wieder mit dem letzten Zug dran und ich bekomme am Anfang zu Miracle Ich Dice. mache null Primary. Das 4 ein. Yes. Runde 5 vom Willi. Das ist mein letzter Turn. Celestine hat den Beschuss fast unbeschadet überlebt. Es sind ein paar Dings gestorben. Die hat mir recht unbeschadet überlebt. Ja, schon recht. Ich komme noch Miracle Dice, weil ich einen Unit gekillt habe. Aus 6. Genau, und jetzt versuchen wir auch noch Punkte zu machen und schauen, wie viel wir noch machen können. Eradication schon, hast du auch keins geschafft, oder? Die Runde nicht mehr. Dann muss ich dort nicht mehr schauen. Ja. Also, Wir kommen dann am Schluss noch von meiner Runde zurück. Die hält sich mal um D3 meine Kanones. Um 1, mighty. Komm, heil dich. So. Gut, dann kommen wir nach meiner Runde zurück. Es ist Ende, Bottom of Turn 5. Celestine hat noch ein Game abgebraucht, einfach um das Objective zu holen. Um nochmal Stranglehold zu machen. Genau, und sonst muss ich eigentlich gar nicht mehr machen, weil wir stand auch noch 15. Ja, Genau, 15, das ist halt. die leben noch und Celestine lebt halt noch. That's it. Wenn Celestine in der Runde vorher gestorben wäre, Hat die eine Stranglehold weniger gemacht? hätte ich gewonnen. Ja. Du hättest 8 Punkte weniger und ich 5 mehr, weil ich hätte 5 primär Ja. That's it. Never underestimate that girl. Nachdem sie zweimal nicht gekommen ist, Nein, hat sie, eben 8 Mal nein, nachdem sie die ganze Zeit nicht gekommen ist, hat sie jetzt auch einfach ihren Weight müssen rauspullen. Krass. Genau, es ist 75 zu Nein, 79 79 zu 68 ausgegangen. Genau, that's it. Und wir werden nach dem Turnier dann nächste Woche, oder ihr werdet nächste Woche dann erfahren, wie es am Turnier ausgegangen ist. Bleiben gespannt. Wir sind einmal definitiv gespannt. Und bis bald.